Diese hier zum Kauf angebotene 3,5 Zimmer Maisonette-Wohnung befindet sich in Hattersheim. Die Wohnung wurde 1992 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über einen Balkon sowie eine Einbauküche. Bei einer Wohnfläche von ca. 85 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Maisonette-Wohnung auf 210.000 €. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.